Willkommen bei Startup Take Off, Your Way to Entrepreneurship in Germany, einem Podcast für Studierende mit Zuwanderungsgeschichte, die in Deutschland ein Startup gründen wollen. Mein Name ist Camila Muñoz und in dieser Folge werden wir über ein sehr interessantes Programm berichten, das Gründungsmöglichkeiten für Menschen mit Migrationsgeschichte in Deutschland bietet. Es handelt sich um das Programm Business Ideas for Development, auf Deutsch Geschäftsideen für Entwicklung. Das Angebot richtet sich an Gründer und Gründerinnen, die in ihrem Herkunftsland ein nachhaltiges Unternehmen gründen möchten. Business Ideas for Development ist ein Programm der Deutschen Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit, GIZ. Seit 2010 haben sie mehr als 900 Gründungsinteressierte in der Diaspora beraten und mehr als 200 erfolgreiche Unternehmen sind daraus entstanden. Aktuell wird das Programm für Menschen aus den Partnerländern Ecuador, Ghana, Indien, Kamerun, Kolumbien, Serbien, Tunesien und Vietnam angeboten. Die Teilnehmenden profitieren zum Beispiel von individueller Begleitung und Coaching in Deutschland und im Herkunftsland, Vernetzung mit einem Netzwerk aus vielen anderen Gründungsinteressierten, Startups, Gründungszentren und Inkubatoren, Hilfe bei der Suche nach Investoren und anderen nützlichen Geschäftskontakten unter anderem. Aber um mehr darüber zu erfahren, habe ich heute mit Adriana Castillo gesprochen. Sie kommt aus Argentinien, hat selbst ein Unternehmen gegründet und arbeitet aktuell bei Compass Frankfurt, wo sie Menschen im Programm Business Ideas for Development begleitet. Mein Name ist Adriana Castillo, ich bin Beraterin bei Compass und ich unterstütze das Programm Business Ideas for Development zusammen mit GIZ. Und was ist genau das Projekt Business Ideas for Development? Business Ideas for Development ist ein Förderprogramm für Gründer, Gründerinnen mit Migrationsgeschichte in Deutschland, die bereits leben oder arbeiten in Deutschland und sie möchten eine nachhaltige Geschäftsidee in den Herkunftsländern umsetzen. Und im Moment begleite ich die Länder Ecuador und Kolumbien, aber auch Teilnehmer sind die Länder Tunesien, Ghana, Kamerun, Vietnam und Indien zum Beispiel. Und was sind die Voraussetzungen für die Teilnahme an dem Programm und welche Vorteile haben die Teilnehmenden? Teilnehmer sind Menschen mit Migrationsgeschichten, die aktuell in Deutschland leben und arbeiten. Sie müssen eine Geschäftsidee haben. Viele haben schon bereits begonnen, einige nicht. Und wir analysieren die Umsetzbarkeit der Geschäftsidee und die Wirkung, no? Weil unser Ziel ist, dass dieses Geschäftsidee hat eine positive Auswirkung in den Herkunftsländern. No? Wir basieren uns auf die Ziele der nachhaltigen Entwicklung von der Agenda 2030, vor allem zum Beispiel mit der Gesundheit, mit Klima und genau soziale Engagement. Und deswegen, wenn diese Geschäftsidee erfüllt einige von diesen Zielen und es ist nachhaltig, können Sie sich natürlich bei uns bewerben und wir machen eine Analyse. No? Deswegen die Voraussetzung ist sehr stark geprägt, ja, was ist die Idee und die Umsetzbarkeit. Ja. Wir achten schon darauf, dass diese Idee ein lokales Problem adressiert, als auch ein nachhaltiges Geschäftsmodell verfolgt. Ja. Das ist Tragfähigkeit. Wir müssen sehen, dass diese Geschäftsidee realisierbar ist. Es ist nicht nur eine schöne Idee zu haben, sondern dass wir sehen, dass dieses Geschäftsidee eine Zukunft hat. Ja. Wir wollen durch dieses Geschäftsidee zum Beispiel Arbeitsplätze zu schaffen, einen besseren Zugang zu Bildung, Armut bekämpfen. Deswegen müssen wir sehr viele Faktoren beachten. Und dann, sie profitieren von individueller Begleitung durch uns zum Beispiel, durch Coaching, sowohl aus der Deutschland-Perspektive als auch in den Partnerländern. Dieses Programm besteht aus mehreren Akteuren. Das ist nicht nur Compass, sondern auch durch Inkubatoren vor Ort. Und wir werden auch verschiedene Workshops organisieren durch dieses ganze Programm, was 9 Monate lang dauert. Ja. Und in dieser Zeit kommen sehr viele auch Nachfragen. No? Manchmal sind sie nicht bewusst, welche Probleme
sie konfrontieren. Und deswegen ist auch sehr wichtig dieses 9-monatiges Programm, ne? Weil am Anfang kann man vielleicht ein paar Fragen stellen, aber im Laufe der Zeit kommen andere Themen, ne, zustande. Und deswegen können wir auch mit unserer Erfahrung und mit unserem Netzwerk am besten begleiten. Ja. Die Diaspora-Gründer und Gründerinnen sind meistens hier in Deutschland, weil sie haben entweder studiert oder arbeiten. Und entweder einige Fälle kehren sie zurück in den Partner- und Herkunftsländern oder arbeiten sie mit Partnern zusammen. Und sie verwalten sozusagen das Geschäft von hier aus zusammen mit anderen Menschen, mit anderen Organisationen oder Partnern vor Ort. Und erhalten die Teilnehmenden auch Finanzierung? Ja, sie bekommen 7.000 € in 2 Teilen, am Anfang und dann zum Schluss. Und das ist für die ersten Ausgaben. Das heißt, sie können mit diesem Geld an Agenturen zahlen, Flugtickets bezahlen. Sie können an eine Marketingagentur zum Beispiel das Logo aufbauen und zum Beispiel. Und wie läuft das Bewerbungsverfahren ab? Das Programm findet alle 12, 18 Monaten statt. Und die Bewerbung läuft online. Die interessierten Teilnehmer können sich über die Konsulate zum Beispiel oder über die Plattform von GIZ bewerben. Und das Auswahlprozess läuft bei GIZ. Die machen schon eine Analysierung von der Geschäftsidee, die Umsetzbarkeit und die Motivation von den Bewerberinnen und Bewerbern. Und dann nach diesem Analyse und dieser Auswertung werden die Teilnehmer eingeladen zu einem Pitch Deck, wo wir zusammen mit GIZ, wir als Kompass zusammen mit GIZ und andere Coaches bewerten die Geschäftsidee von diesen ausgewählten Teilnehmern. Und danach analysieren nochmal die Geschäftsidee und dann werden wir die finale Entscheidung treffen. Und jetzt im Juni, vor ein paar Tagen, fand in Frankfurt die Kickoff-Veranstaltung statt, bei der alle Teilnehmenden dabei waren, die in diesem Jahr eine Förderung erhalten. Wie fandest du die Veranstaltung und gab es etwas, das dir besonders gut gefallen hat? Ja, es war eine tolle Veranstaltung. Es war ein 3-tägiges Event, von Freitag bis Sonntag. Und das war ein Tag voller Inspiration, Austausch und Motivation. Wir haben nicht nur die Teilnehmer oder die Kohorte von diesem Jahr eingeladen, sondern auch von dem Jahr 23 und auch Teilnehmer von dem Accelerator-Programm. Das sind schon Gründer und Gründerinnen, schon ihre Geschäftsidee schon umgesetzt haben und mehr Erfahrung haben. Wir versuchen, dass die Teilnehmer in Kontakt bleiben. Deswegen haben wir in diesem Jahr die Kohorte von 23 eingeladen, weil es für uns sehr wichtig ist, dieser Austausch, andere Menschen kennenzulernen. Wir können auch durch diese Kennenlernen die Synergien aufbauen und auch Partnerschaften zu bilden. Was motiviert dich, in diesem Bereich zu arbeiten? Ich weiß, dass du Unternehmerin bist und auch Migrationsgeschichte hast. Kannst du uns ein bisschen darüber erzählen, welche Erfahrungen hast du gemacht? Meine große Motivation ist, meine Erfahrung, mein Know-how weiterzugeben. Ich habe ein Unternehmen gegründet und ich kann nachvollziehen, wie die Gründer, Gründerinnen sich fühlen. Und nicht nur, weil ich gegründet habe, sondern auch, weil ich Migrantin bin. Ich bin auch eine Frau. Und ich weiß, wie sich die anderen fühlen, wenn ein Unternehmen gründen. Deswegen ist für mich eine Verwirklichung, auch diese Erfahrung weiterzugeben, zu erzählen. Ich versuche, den anderen zu begleiten, auch mit meinem Coach, mit meinem Wissen. Ich habe auch in Deutschland studiert und ich musste viele Hürden überwinden. Deswegen glaube ich, bin ich die richtige Ansprechpartnerin, um Migranten in Deutschland zu begleiten. Kannst du ein paar Geschäftsideen nennen, die ihr unterstützt habt und die du besonders interessant oder erfolgreich findest?
Zum Beispiel fand ich sehr schön in meinem Fall Ecuador und Kolumbien die Vermarktung von Agrarprodukten, zum Beispiel Kaffee, Kakao und Maracuja, auch vor allem erneuerbare Energie, auch die Wiederverwendung von Baumaterialien, zum Beispiel auch mit Technologiebereich. Das sind einige Beispiele, was ich auch sehr interessant fand. Und das Projekt fördert Ideen, die zu einer nachhaltigen Entwicklung in den Partnerländern beitragen. Welche sind die größten Herausforderungen, die ihr in diesen Ländern seht? Die Herausforderungen sind sehr unterschiedlich, je nach Land, Region und vor allem Branchen. Und zum Beispiel häufige Themen sind rechtliche Rahmenbedingungen, Zugang zu Finanzmitteln, Marktstrukturen, auch die Bürokratie und auch die Schwierigkeiten vor Ort. No? Wir reden von Entwicklungsländern, die eine schwache Struktur haben und deswegen ist eine große Herausforderung für die Gründer und Gründerinnen, diese Geschäftsidee umzusetzen. Deswegen Kompass arbeitet zusammen mit den lokalen Inkubatoren, um diese Probleme zu überwinden. Und was wir machen, wir setzen uns auf die Zusammenarbeit mit denen, wir kooperieren sehr stark, wir evaluieren, wie wir dieses Programm vervollständigen und ein großes Consulting oder Advisory geben. Ja, das ist die Beratung. Ja. Deswegen Kompass ist in der Frühphase von dem Programm sozusagen sehr stark, weil wir analysieren in Detail die Geschäftsidee, die Umsetzung und wie wir den Gründerinnen und Gründern helfen können. Danach die Implementation erfolgt vor Ort, das heißt in den Ländern, in den Partnerländern, und das ist die Aufgabe von den Inkubatoren, mit den Gründern und Gründerinnen das zu machen, ja, das zu realisieren durch die Organisationen von Workshops und auch von Coaching. Ja, das heißt, dieses Programm ist sehr vollständig, weil wir beraten nicht nur aus dem Deutschland-Sicht sozusagen, sondern auch, wie die Gründer und Gründerinnen am besten diese Geschäftsidee umsetzen können. Ja. Deswegen ist ein sehr umfangreiches Programm, was nirgendwo gibt. Ja. Mhm. Und welche positiven Auswirkungen seht ihr in den Ländern? Oder wie kommt das Programm an dort? Es gibt eine sehr positive Resonanz. Wir sehen, wie die Projekte realisiert werden. Zum Beispiel, wenn wir sehen, dass die Gründer zum Beispiel Personal aufgenommen haben, Arbeitsplätze, die Wirkung zum Beispiel in das Klima. Ja. Durch das Programm werden Leute geholfen, die an Armut leiden zum Beispiel. Und durch diese Geschäftsidee sind sie beschäftigt, können sie aus diesem Armut ein besseres Leben führen. Gibt es ein Follow-up oder Kontakt nach dem Ende der Finanzierung? Wir führen regelmäßige Evaluierungen und auch Interviews mit den Teilnehmern, auch während des Programms und zum Schluss. Sie müssen einen Bericht erstellen und auch die Fortschritte nennen, was sie geschafft haben, vor allem zum Schluss. Und dann uns interessiert vor allem der wirtschaftliche Erfolg. Zum Beispiel werden Arbeitsplätze geschaffen, gibt es einen Beitrag zur Bildung, zur Umweltschutz zum Beispiel, gibt es eine Zusammenarbeit mit Universitäten, zum Beispiel mit Firmen aus Deutschland, aus anderen Ländern. Wir evaluieren genau, was hat dieses Geschäftsidee beigetragen sozusagen. Und wie profitiert Deutschland von diesen Kooperationen oder welches Interesse hat es an der Finanzierung von Geschäftsideen in anderen Ländern? Deutschland profitiert sehr stark in den Ebenen zum Beispiel wirtschaftlich, sozial und entwicklungspolitisch. Das ist die internationale Zusammenarbeit sozusagen. Und das ist eine Brücke, was wir aufbauen zwischen Deutschland und den Herkunftsländern.
und vor allem den Austausch von Wissenstransfer, Innovation und auch Handel. Und wie siehst du die Gründungslandschaft in Deutschland für Menschen mit Migrationsgeschichte? Die Gründer bringen eine Menge Potenzial, eine Menge Engagement, was unfassbar ist. Sie bringen ihre Kulturen nach Deutschland, ihr Engagement, ihre verschiedenen Ideen, Innovation und Wissenstransfer. Auf der anderen Seite sehe ich, es gibt auch kulturelle Barrieren, auch sprachlich, was sie überwinden müssen. Auch die Bürokratie zu verstehen, wie Deutschland funktioniert. Zum Beispiel, wie kann man mit einer Bank sprechen? Das sind zum Beispiel einige Beispiele, wie die Migranten sich, wenn sie ein Unternehmen gründen wollen, konfrontieren. Und wie siehst du den aktuellen Stand des Unternehmertums in Bezug auf nachhaltige Entwicklung in Deutschland? Es gibt einen positiven Trend, dass immer mehr Unternehmer und Unternehmerinnen eine Geschäftsidee haben, die nachhaltig ist. Aber sie müssen auch realisiert sein, diese Geschäftsidee. Deswegen sehe ich schon immer noch ein großes Potenzial für die Umsetzbarkeit, sowohl in Deutschland als auch in den Herkunftsländern, in meinem Fall, wie gesagt, Ecuador und Kolumbien. Und ich glaube, es gibt schon sehr viele Ideen, Aktivitäten, die wir realisieren können. Deswegen die Nachhaltigkeit steht im Fokus und das ist unser größtes Ziel, so ein wirtschaftliches Geschäftsmodell aufzubauen, was langfristig ist. Und zum Schluss, was braucht unsere Gesellschaft deiner Meinung nach, um eine nachhaltigere Zukunft zu erreichen? Wir brauchen Mut zur Veränderung. Wir müssen denken, dass wir nicht alleine sind, dass wir im gleichen Boot sind. Wir müssen einen Teamgeist aufbauen. Wir müssen zusammen in den Weg der Zusammenarbeit, der Nachhaltigkeit gehen. Und wir müssen denken, dass wir alle Schritte, die wir machen, ist für unsere Kinder, für die Zukunft, für unser Planet. Deswegen müssen wir selbstbewusst sein. Wir müssen verantwortlich sein, was wir jeden Tag machen. Jede Aufgabe, jeden Tag ist eine Möglichkeit, unsere Welt zu verändern. Dies war unsere Folge mit Adriana Castillo von Compass Frankfurt und den Diaspora-UnternehmerInnen. Business Ideas for Development ist ein Angebot des Programms Migration entwicklungspolitisch gestalten, ein Programm der Deutschen Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit und wird im Auftrag des Bundesministeriums für wirtschaftliche Zusammenarbeit und Entwicklung umgesetzt. Auf der Website diaspora2030.de könnt ihr euch über das Programm und die nächsten Bewerbungstermine informieren. Startup Takeoff, Your Way to Entrepreneurship in Germany ist ein Podcast des International Career Service Rhein-Main, ein Projekt für internationale Studierende oder Studierende mit Migrationsgeschichte, die in Deutschland arbeiten oder ein Startup gründen wollen. Das Projekt wird von der Europäischen Union und aus Mitteln des Landes Hessen gefördert. Um mehr über unsere Arbeit zu erfahren, besucht unsere Webseite unter ics-rm.de oder folgt uns auf Instagram, TikTok und YouTube. Ihr findet uns unter ics-rm. Danke fürs Zuhören und bis zum nächsten Monat.